Hallo, willkommen beim 1000 Bäcker Report. Heute mit dem Thema Silber nach Retest auf den Weg in Richtung 42 $. Disclaimer. Silber hat heute die 50-Tageslinie erreicht. Als nächstes kommt es ein Anstieg auf 30 bis 32 $. Auch dieser Chartanalyst weist uns auf diesen Anstieg hin. Anschließend wird um die Marke gekämpft und es kommt zu einer kurzfristigen kleinen Korrektur, vielleicht auf 27 bis 28 $. Danach kommt es zum Ausbruch auf 40 bis 42 $. Bis zum Erreichen der 30 bis 32 Marke dürften nicht wenige Junior Penny Gold Aktien sich verzehnfachen. Bedenken Sie also, wenn sich der Anstieg in Richtung 40 $ nach der Korrektur auf den Weg macht, müssen Sie 10 bis 20 Mal mehr für eine Aktie bezahlen, die sich dann allerdings auch noch heute verzehnfacht. Von jetzt aus gerechnet hätte man also 50 bis 100 Bäcker. Aus 1.000 € wären bei einem heutigen Kauf vielleicht 50 bis 100.000 Euro, statt später nur 5 bis 20.000 Euro. Nutzen Sie den Einstieg lieber jetzt am Boden als später, als wenn die erste Anstiegswelle die Aktien verteuert. Ja, so ist es. Äh, jetzt haben wir eigentlich eine Situation, wo diese Aktien im Grunde genommen überhaupt nicht lebendig sind. Absolut extremst tief. Das bedeutet, wenn das aufgelöst ist, und das ist eben vielleicht bei Silber 32 so, können viele davon schon bei 50 Cent oder 1 $ sein. Das ist dann in einigen Fällen eine Verfünf- und Verzehnfachung. Dann kommt, wie gesagt, vermutlich nach diesem Statist, aber es ist auch meine Meinung, eine kleine Verschnaufpause und es geht weiter Richtung 42. 42 $ hatten wir auch schon mal kalkuliert, dass das so eine Art Maximalwert ist. Danach steigen Gold und Silber eher nur proportional und nicht nur überproportional. Also in diesem ersten Schub dürften Goldaktien und Silberaktien überproportional steigen, also überproportional, dann nach der Korrektur nur überproportional und dann ist die Unterbewertung abgebaut. Und so ein erster Bewertungsschub, ähm, das kann schnell gehen, eine von 5 eine Verzehnfachung und dann passiert möglicherweise das auch nochmal genau, weil dann noch die Massen reingehen in den nächsten Schub. Also die Unterbewertung, die Hebel sind schnell abgebaut. So eine Aktie hat sich schnell verdoppelt, das geht ungeheuer schnell und schon ist jede Menge Hebel raus. Das darf man nicht vergessen. Also zumindestens deswegen ist jetzt eben besonders so lukrativ, weiter Position aufzubauen. Ja, hier ist ein angehender Goldproduzent aus Kanada. Also sie werben selbst Exploring in a Proven Multimillion Ounce Gold System. Sie erwarten also mehrere Millionen Unzen Gold. Nachgewiesen sind aktuell 837.000 Unzen mit 2 Gramm pro Tonne. Ähm, ja, also sie erwarten eine durchschnittliche Produktion von 88.000 Unzen pro Tonne mit 2,6 Gramm. Und wie gesagt, sie haben noch sehr großes Explorationspotenzial, keine effektiven Explorationsarbeiten in 90% des Projektgebietes. Sie sitzen hier in Neufundland. Das sind eben diese beiden Projekte, das Cape-Ray-Gold-Projekt hier im Westen von Neufundland und dann hier in der Südmitte hier das Projekt Hermitage, ähm, das hier auch, wie Sie hier schreiben, äußerst aussichtsreich für Goldexploration, 27 Kilometer lange Exploration, in der Vergangenheit jedoch vernachlässigt. Die Hauptausbeutung setzt sich in Richtung Norden vor und beherbergt das Valatin Lake Projekt von Marathon Gold mit 4,8 Millionen Unzen Gold. Also nicht weiter ist hier das bekannte Marathon Gold Projekt mit 4,8 Millionen Unzen. Denkbar, dass wenn der Markt wieder euphorisch ist, dass der Markt genau so ein Projekt einpreist. Aktuell auch sehr niedrig bewertet. Ich glaube, um die 5 Millionen Marktkapitalisation, sehr, sehr wenig. Ist natürlich sehr hohes Risiko, aber sehen sich beim letzten Goldboom, wie die abgezogen ist, die Aktie von 10 Cent auch auf 0,5 Cent. Das ist jetzt quasi durchbrochen worden, aber meiner Meinung nach gibt es Stabilisierungstendenzen. Und wenn Sie wie ich an ein
Gold- und Silberboom in den nächsten Monaten kommen, dann können gerade solche Aktien überproportional ähm, profitieren. Und ich sehe das ja auch als meine Aufgabe, solche Typus Aktien hier auszuglauben. Wie gesagt, das Risiko ist groß. Wenn es kein Goldboom ist, dann haben wir natürlich ein Problem. Aber ich denke, wir sind derartig tief, dass das äußerst attraktive Investment ist. Man muss sich einfach, finde ich, einfach mal solche Aktien mit solcher Story bei einer wirklichen Goldmania, die gibt es auch. Die haben wir jetzt nur lange nicht erfahren. Äh, Wie ist denn sowas bewertet? Also da sind der Fantasie meiner Meinung nach keine Grenzen gewesen. Und natürlich muss man jetzt in absolut schlechter Stimmung eben solche Aktien mit potenziellen Superlativen versuchen ausfindig zu machen und natürlich denn mehrere solchen Typus investieren, das weiter beobachten, relativ gut performen etc., die sich ganz gut halten, vielleicht gegebenenfalls nachkaufen und so weiter. Aber die gehört meiner Meinung zu, sollte man auf alle Fälle im Blick haben. Wie immer natürlich ist es keine Kaufempfehlung. Ja, nochmal generell, auch wie immer, eine Aussage zu Gold. Gold steigt analog der 1970er Jahre von 2000 Dollar auf 8500 Dollar. Wenn man die Chartsituation zugrunde gelegt und das Ganze mit den 1970er Jahren vergleicht, wo genau das passiert ist, also im Grunde genommen hat sich der Gold, es ist hochgelaufen, 200 Dollar auf 100 Dollar konsolidiert, wieder rangeschlichen auf 200 Dollar und dann nach einem finalen Backtest, der alle verunsichern sollte, ging es damit einmal bei Gold um das Vierfache innerhalb von einem guten Jahr hoch im Jahr 1979, Ende 78, glaube ich, hat es gewonnen. Und das hat ja auch diese ganz, ganz große Goldaktienrallye gebracht. Und da ging es eben, hier sehen Sie diese Zahlen, 5 Cent auf 19 Dollar, 10 Cent auf 36 Dollar, 20 Cent auf 40 Dollar. Und denken Sie jetzt zwei Seiten zurück, wo war diese Aktie bewertet mit diesen vielen guten Fundamentaldaten? Bei 7 Dollar. Ich sage jetzt nicht, dass sowas passiert, aber wir sind nicht, meines Erachtens, nicht so weit vor einer solchen Situation. Ich glaube auch nicht, dass es jetzt innerhalb von einem Jahr auf 8.500 Dollar oder mehr gibt. Es müsste ja sogar noch höher gehen, weil die viel extrem Verhältnisse viel extremer sind als hier 1979. Also das ist wirklich eine unglaubliche Situation. Ähm, aber zumindest ist es sehr wahrscheinlich aus meiner Sicht, dass sie Gold und Silber ein bisschen Raum geben und es versuchen bei 2.500, 3.000 oder Silber um die 50 einzukeilen und dann wieder, sage ich mal, so im Rahmen zu halten. Also sie werden es moderiert und kontrolliert steigen lassen. Zumindest dürfte das ihr Versuch sein. Ansonsten, gerade Silber ist ganz heiß im Augenblick. Sie müssen ein bisschen Luft rausnehmen. Und genau das führt hoffentlich eben zur Goldaktienrallye. Und das Interessante ist, die Goldaktien sind eben mehr unterbewertet als in den 1970er Jahren. Deswegen ist es gar nicht ausgeschlossen, dass bei einem nur moderaten Anstieg von Gold und Silber diese exorbitanten Bewertungen zustande kommen. Aber wie gesagt, wir haben keine Glaskugel. Mir kommt nur die Situation, können Sie selbst entscheiden, mir kommt die Situation irgendwie wirklich ähnlich vor, wie in den 1970er Jahren. Aber Faktor hoch. Zwei, drei, viel verschärfter. Ja, was liegt eben vor uns? Wie ich gesagt habe, vermutlich Anstieg auf Gold 2400, Silber hat man gerade gesagt, 42. Das führt eben unter Umständen dazu, gerade in der Silberrallye, dass diese Penny Stocks dann richtig reagieren. Hier ist ein Beispiel in der Corona-Krise von 2 Cent auf 36 Cent gestiegen. Und das war eigentlich nur ein kurzer Bullenmarkt. Wenn wir jetzt einen richtigen Primärgold- und Silberbullenmarkt kriegen, würden vielleicht solche Typusaktien in den 1-Dollar-Bereich oder mehr gehen. Das hoffen wir uns natürlich davon. Also ist im Grunde genommen so, keiner nimmt das großartig zur Kenntnis von den Massen, dass Gold und Silber steigt, aber wir haben eben in dieser Frühphase vermutlich diese überproportionale Gold- und Silberaktienrallye. Ja, nochmal zur Unterbewertung. Also Goldaktien sind extrem unterbewertet. Hier werden Goldaktien Gold in einem Chart zusammengefasst und hier sehen wir 1996 im Bärenmarkt
hat eigentlich jetzt erst seinen Boden gefunden und müsste eigentlich, so sieht das der Statist, eruptionsartig zumindest das Mittelfeld erreichen. Das allein würde eine riesige Goldaktienrallye ermöglichen. Genauso ist auch hier die Bewertungsverhältnis von Junior- und Senior-Goldaktien. Es ist ein Bewertungsgap, das sich jede Sekunde eruptiv entladen kann. Das ist 2002 passiert und zwischen 2001 und 2004, also auch als es noch hoch war, hatten wir diese enorme Goldaktienrallye auch. Ganz in der Frühphase. Es hat gar keiner wahrgenommen, dass Gold und Silber gestiegen ist bis 2004 so richtig. Und da haben Goldaktien schon ihren Maximalwert erreicht im Verhältnis zu Gold. Nominal kann das dann noch mal was anderes sein. Aber es ist wichtig zu wissen, es passiert früh im Bullenmarkt. Deswegen, das ist das erste Ereignis und deswegen glauben wir auch, dass es ja bevorsteht. Ja, wie einfach nochmal, wie hätte man 1970 Goldaktien-Bullenmarkt optimal gespielt? Also toll, absolut easy. Man hätte einfach diese zerstörten Perioden verschiedene Goldaktien kaufen müssen. Vielleicht wären einige, was weiß ich, hätten wir 20-fach, für 50-fach, 100-fach. Ich hatte Ihnen ja an die Anzahlen gesagt, 200, 300-fach, schön verteilt. Vielleicht sogar in 50er Einheiten, 50 $ Einheiten. Und ja, dann beim Maximalpeak in einer absoluten Euphorie verkaufen und dann diese Gewinne einfach in Top-Fonds und Top-Aktien investiert, mehr nicht, und dann eigentlich nie wieder anfassen. Hätten Sie das gemacht, wären es 50 $ also durch die Goldaktien, das quasi multipliziert mit Berkshire Hathaway beispielsweise, aber eben auch andere Fonds. Das ist nun ganz egal. Es hätte ja auch vielleicht Siemens sein können oder who knows. Und weil diese Aktien oder auch gibt ja auch deutsche Fonds, die damals auch schon seit 1950 aktiv waren und so. Auch das hätte mit 2 Klicks hätte ein ewiges Einkommen, ewiges Reichtum geschaffen in dieser Zeitperiode. So war es jedenfalls rückblickend. Ob das jetzt genauso kommt, ist ein bisschen fraglich, weil es viel extremer ist. Wir müssen uns also gegen potenzielle Ausfälle und Börsenschließungen selbstverständlich sichern. Aber es ändert nicht am Grundprinzip, dass wir eben jetzt eine Goldaktienrallye vor uns haben, dann eine Gold- und Silbermania, dann nochmal Extremwerte, ziemliches Chaos, möglicherweise schließen. Aber das ist im Prinzip das Positive daran ist, dass das dadurch vermutlich billiger wird als in den 1980er Jahren. Weil damals ging es ja im Grunde genommen weiter. Also man muss versuchen, den Vorteil zu sehen von der heutigen Situation. Ereignis 2, Ereignis 3, also Goldaktien werden irgendwann teuer und die Minen produzierenden Länder oder die Minen, die in den Ländern sind, die werden die Politiker immer schwieriger. Extrasteuern, Verstaatlichung ist denkbar. Deswegen müssen wir relativ in der Frühphase, bevor diese Ereignisse eintreten, das verkaufen und zum Beispiel mehr Sachwerte wie Gold und Silber kaufen. Ähm, dann ja, auch die einheimische Bankensystem kann Schwierigkeiten haben, vielleicht generell aus dem Fiat gehen. Das ist eben dann anders als 1980, dass man die Gewinne in mehr Gold und Silber hat. Und ein Vorteil, finde ich, von Goldaktien ist auch, wenn man sich das überlegt, sie können im Prinzip davon leben, ohne physisches Gold und Silber einzusetzen. Denn dieses physische Gold und Silber macht ja erst Sinn, wenn es zu Ausfällen irgendwelcher Art, absoluten Extrems überweisen können. Also wenn wirklich der Krisenschutz einführt. Das ist es eigentlich da. Und so brauchen sie das nicht anfassen. Das könnte man auch noch als Vorteil sehen in dieser Phase. Ja, und dann eben schauen, wie kann man reinvestieren. Mike Maloney, ich habe das ja hier mit reingeschrieben, hatte ja erkannt oder gesagt, dass 1980 für 500 Unzen Silber ein Haus zu bekommen sein. Wenn wir sagen, es wird heute extremer, kriegen wir möglicherweise zu 250 Unzen Silber ein Haus. Absolut, absolut irre, dass man sowas sagt, aber das sind reale Zahlen mit den 500 Unzen. Weil eben Silber stieg ja quasi, ich glaube, das hatten wir auch schon mal gezeigt, von 1966 von 1,25 $ dann insgesamt auf 50. Das ist ja auch ein gewaltiger Bewertungsaufschlag sozusagen. Und
deswegen kommt es eben zu solchen Superspitzen und deswegen war das möglich. Ist natürlich nicht keine langanhaltende Situation, solche Extremwerte. Da darf man sich keine Illusion machen. Deswegen reden wir eben auch über diese verschiedenen Ereignisketten. Denn man muss einen genauen Plan meines Erachtens haben, wenn diese Extremwerte kommen sollten. Also ich könnte mir vorstellen, dass viele am Ende dann die Vertrauen in überall alles verlieren und dann eben nicht reinvestieren. Und das ist gefährlich. Deswegen muss man sich deswegen versuchen wir das ja auch schon früh Gedanken machen, wie man dann mit dieser Situation dann umgeht. Ja, also Fazit, man muss eben die Gewinne aus diesen Ereignissen multiplizieren. Also im Grunde genommen jetzt versuchen, alles dran zu setzen, äh, Inflationsgewinner eben mit Goldaktien oder durch mehr Gold und Silber zu generieren zu werden. Und wenn irgendwo diese Maximalwerte ab irgendeinem Punkt erreicht sind, dann klug reinvestieren, was auch immer dann da ist. Also im Grunde genommen mit der Dynamik jetzt als Inflationsgewinne werden und mit der Dynamik, was auch immer dann die Dynamik ist, davon profitieren. Wie gesagt, von 1980 bis zum Jahr 1999 waren es auch Informationstechnologie, die einen großen Boom hatte, einfach Standardaktien, einfach irgendwie nochmal so eine Finalblüte des amerikanischen Imperiums. Und das muss sich nicht unbedingt wiederholen. Das kann völlig anders sein und komischer, internationaler. Denkbar halte ich auch persönlich, also Deutschland durchlebt ja auch eine enorme Krise, dass es zu enormen Bewertungsabschlägen auch von deutschen Top-Unternehmen führt. Da gibt es nicht allzu viele von, aber die sollte man auch genau im Auge halten, dass wir dann mit dementsprechend Gold und Silber dementsprechend viel, zum Beispiel top-deutsche Aktien, es könnte sich auch als interessant erweisen. Aber noch ist es überhaupt noch nicht die Situation. Noch haben wir die Situation nicht. Noch stehen wir jetzt hier vor einem Goldaktienboom und jedenfalls ist es noch eine Wissenschaft für sich und wir werden das ja auch weiter verfolgen, wie man dann optimal äh, reinvestiert. Aber man muss eben beide Dynamiken aussetzen. Nicht sich von der Dynamik zerstören lassen, von der Inflationsdynamik, sondern sie reiten mit Goldaktien, Gold und Silber. Und dann mit dem Etablieren des neuen Systems, das sicherlich zu schuldenfrei starten wird, auf neue Technologien, Top-Aktien, Top-Unternehmen zu setzen, aber dann super, super billig und dann für das Gold und Silber kann man super viele Mengen kaufen. Und deswegen kommen wir hier zu diesen wirren Potenzialfaktoren, die fast unglaublich sind. Aber wir sind meiner Meinung nach aufgrund der Verzerrung, gerade weil ja auch immer über diese Rentenproblematik geredet wird, die Leute sollen in irgendwelchen Monaten da in irgendwelche Renten oder Fonds oder die in Staatsanleihen investieren, weil sie einen Prozent Zinsen kriegen. Nein, die müssen sich Gedanken über diese Ereignisse machen und diese Ereignisse verketten. Da gibt es überhaupt gar keine Alternative zu, weil diese Verzerrungen sind da und die werden das herkömmliche Investieren meiner Meinung nach auslöschen. Und darauf müssen wir uns einstellen. Ja, 1000 Becker Report. Wir versuchen eben diese Aktien zu identifizieren und dann nach moderaten, hohen und sehr hohen Risiko zu sortieren, den Potenzialfaktor zu errechnen, aus Länderrisiko, Anzahl der Unzen, Grad des Goldes, Exit-Strategie ist auch dabei. Mehr Informationen, wo Sie den Report finden, finden Sie unten im YouTube-Anhang. Einlage von Gold und Silber bei der Einkaufsgemeinschaft. Die sind zu jeder Zeit an Gold und Silber kommen, keine Mindestinvestitionssumme, sehr günstig. Eine Überweisung schon zur Schweiz eingelagert, genauso leicht ist auch der Verkauf. Ja, ich bedanke mich ganz herzlich für die Aufmerksamkeit, wünsche Ihnen ein schönes Wochenende, würde Sie bitten, meinen Kanal zu abonnieren, wenn Ihnen der Inhalt soweit gefallen hat, vielleicht auch ein Like geben, das würde dem Algorithmus auf die Sprünge helfen. Also nochmal vielen Dank und bis zum nächsten Mal.